Sind wir im Garten draussen am Tscheichen hochlagern. Da haben wir einen ostasiatischen Borkenkäfer. Wenn wir dem ein bisschen einen Schopf geben, dann sollte er vorlaufen. Und dann sehen wir da, schau mal seine Zunge vorne. Ja. Das ist ein ausländischer Käfer. Schau mal, schau mal. Jetzt tun wir da mal, schau mal, wie er sich zubeissen. Ja. Schau mal. Rettungsanschlag, oder? So, da haben wir gesehen, es ist ein bisschen heiß, haben wir ihn ein bisschen abgekühlt mit ein bisschen Wasser. Jawohl, schön ein bisschen Wasser drüber, ja, nicht zu viel. Da zeige ich euch auch noch, schau mal, da seht ihr, bewegt sich noch, läuft schön davon. So, jetzt haben wir den Kaib da hinten, ist in den Schatten rausgelaufen. Da sehen wir da wieder, typisch für die Ostasiaten, haben keine Lust zum Krampfen, bleiben einfach stehen. Jawohl. Dann ist der Hund noch am Viertel schnuppern, ob er auch alles in Ordnung ist. Dann hat er sich verkrochen, da irgendwo in einen Spalt drin, aber da habe ich jetzt nicht alles, da ich nicht das ganze Videomaterial aufladen. Das ist jetzt mir jetzt langweilig, gell? Ist er da schön in den Spalt drin, dann ist er dort irgendwo verschwunden da unten. Ja, der ist jetzt weggegangen. Falls du mehr so Dokumentationen willst, kommentier mit „Ja, ich will“ in die Kommentarfunktion. Merci vielmals und schönen Abend.